hey Leute was geht ab hier ist von euch Damon Paul und ja wir waren heute im studio wir haben natürlich ein paar sachen aufgenommen er macht richtig geile sachen und da muss ich auf jeden fall paar sachen machen die habe ich auch gemacht darunter ein song ding-a-ling-a-ling the gaza gaza not ding-a-ling-a-ling okay ihr dürft was hören wir haben ein bisschen was vorbereitet nur den zu machen dung die gaza Me come from de Gaza Me give thanks and praise And to the almighty father Me live in de Gaza Come from de Gaza Never really choose Fe live me life on ya Ding de ding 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 He just a sting me in de Gaza Can get no job me I'll be go plant some ganja Check out the life man Where we live on ya Just can't live in this way Yaga yawa We need to find the other man Stop, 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 stop Hey, that's cool, hey Also, auf jeden Fall Damon Paul The Culture Fox Respect Und der Song wird heißen Gaza Okay, wir sehen uns Gaza, wir trinken ein paar Wasser Okay, bye, bye Damon Paul Culture Fox Yeah, yeah, yeah Respect Love